Hallo meine Lieben. Wie ihr seht, habe ich auch mein eigenes Osterfeuer. Und ich möchte euch daran teilhaben lassen. Ich wünsche allen frohe Ostern und genießt die Geräusche, die Geräuschkulisse und die Farben des Feuers. Damit verbrenne ich alle bösen Geister und wünsche der Welt Frieden, dass die Kriege aufhören, nicht mehr so viel Konsum, dass wir einfach wieder ein bisschen menschlicher werden zueinander. Das würde ich mir wünschen. Ich wünsche allen frohe Ostern.